Zweiter Schritt, Apero, Teil 2. Wunderschöne Pilzli im Speckmantel, noch ein bisschen frisiert, mit Frischkäse und vor allem Metzgermarinade und Gemüsegewürz. Wie das funktioniert, zeigen wir euch 1:1. Wichtig ist, da hat mir Patricia gesagt, man tut die Pilzli vorher ein bisschen reinigen, so dass wir nicht gerade auf Erde beißen. Aber wenn wir am Schluss auf den Grill gehen und dort sowieso plus 180 Grad haben, kann eigentlich bakteriell gar nichts passieren. Ich wünsche euch viel Spaß und schön dranbleiben. Ich würde sagen, also der zum Beispiel ist hier nicht so gut, gell? Aber wir haben keine Bürstchen. Dann nehme ich den schönen. Ja, hätte ich gesagt. Nehme ich doch einfach ein paar schöne Pilze, dann können wir es nachher ganz gut zeigen. Also du nimmst das Teil... Ich tue den einfach rausbrechen, oder? Geht eigentlich so. Da kann ich vielleicht auch zeigen. Übrigens, da könnt ihr einfach, ganz einfach machen, ohne Messer. Hier das Pilzchen und den Strunk rausbrechen. Seht ihr? Zack. Und schon das Löchchen. Und jetzt würde ich die alle noch kurz ein bisschen abwaschen. Einfach, ich habe jetzt gemerkt, es hat überall ein bisschen Erde dran. Aber dann sind sie falsch nachher meinst, weil wir nicht direkt auf dem Grill tun. Das macht überhaupt nichts. Da ist ein Pilz egal. Okay. Das Pilzchen hat kein Gefühl. So. Und dann immer, ich rechne einmal etwa so mit 3-4 Stück pro Person, die ihr einladet. Ich habe heute dem Steady-Team gesagt, sie müssen nichts zum Mittag mitnehmen. Darum machen wir ein paar mehr. Aber ich glaube, so ist das schon mal gut. Ich nehme die schon auf die Seite. Mit dem Bürsten, ich habe die tiptop abbürsten. Oh, schau mal, fantastisch. Seht ihr? Und so kann der Mann auch mal helfen in der Küche. Haushaltspapier. Ich glaube, das Wichtigste, was es braucht im Grill, ist Haushaltspapier. Jetzt nehme ich das Haushaltspapier weg. Dann können wir hier die Pilze, die wir jetzt super gewaschen haben, können wir jetzt hier schön drauf tun. Seht ihr? Und jetzt ist den Pilzchen gar nichts passiert. Siehst du, Patricia? Ja, ich habe nur bedenken, wenn man jetzt nicht sofort auf dem Grill tut. Kein Bedenken. Dass sie anfangen so ein Lampen. Sie werden ein bisschen anfangen lampen. Ich würde bei jedem einen Tupfen Frischkäse drin tun, außer bei der Hälfte. So. Bei allem aus der Hälfte, okay. Schau jetzt. Und du machst die Marinade wann denn und gewürzt? So, da ist Sekunde. Da hast du auf die Seite. Also etwa die Hälfte? Genau, etwa so. Jetzt machen wir nämlich verschiedene. Jetzt können wir sogar noch ein bisschen dritteln. Und die Idee ist eigentlich, dass wir da noch ein bisschen Geschmack dran geben. Alles super. Ich habe mir noch schnell einen Steady-Pinsel geholt. Warum? Seht ihr, wenn ihr jetzt dem Video ein Like gebt, abonniert und teilt bis so gut. Das ist das erste Grillmenü, das ihr jederzeit wieder nachschauen könnt. Und genau darum machen wir das. Im Nachhinein werdet ihr noch mehr erfahren. Bleibt dran. Also, ich nehme jetzt ein paar von diesen Pilzchen weg. Ich möchte gerne 3 Sorten machen. Da habe ich 1, 2, 3. Tipptopp. Da tust du mir ein bisschen gut vom Frischkäse reinfüllen. Immer so ein Stückchen reinfüllen. Nicht zu viel, weil es läuft am Schluss aus. In dieser Zeit mache ich feine marinierte Pilzchen mit der Steady Metzgermarinade. Warum Metzgermarinade? Ganz einfach. Die hat am meisten Paprika drin. Und Paprika und Pilz schmeckt unglaublich fein. Das heisst, ich tue da ein bisschen drauf, nehme Zahnstocher auf die Seite und tue da nachher einfach mit dem Pinsel. Warum mit dem Pinsel und nicht mit der Gabel, liebe Patricia? Das sagst du mir jetzt gerade. Also, wenn ihr hier mit der Gabel reingeht, verwünscht ihr den Pilz nicht ganz. Und wenn ihr so mit einem Pinsel macht, der muss nicht pink sein, aber mit dem Pinken geht es natürlich am allerbesten. Gut, mit der Gabel würde noch die Pilze durchstechen und ja, kaputt das ist gehen, nicht das Ziel. Die müssen möglichst heil bleiben. Und jetzt seht ihr, jetzt habe ich die Pilze wunderschön aromatisiert. Gut. Die glänzen schon so schön. Sehr gut. Das ist schon mal das eine. He? Und jetzt haben wir gesagt, brauchen wir noch Gemüsegewürze. Ich tue den Pinsel schnell dahinter auf die Seite. Dann haben wir, wie mache ich jetzt das? Da mache ich direkt auf Also den die Ding sind drauf. jetzt gefüllt. Perfekt. Jetzt haben wir einmal mit dem Frischkäse, super. Einmal haben wir es fein mariniert und das hier ist die dritte Variante. Und die tun wir jetzt hier einfach fein würzen. Extra nicht zu viel. Da gibt es einen feinen Bouillon-Touch nachher an jedem Pilz hin. So. Und eigentlich wäre es ja jetzt schon fein. Aber Wir machen noch besser. wir machen noch Liebe dazu. Liebe. Und Liebe ist Speck. Also das heisst, ich muss nicht mit Speck machen? Nein, man kann auch nur nicht. so machen und so direkt auf dem Grill? So bist du eigentlich schon fertig. Gut. Aber ich habe halt schon gern. Machen wir alle mit Speck oder machen wir es so? Ich würde halbe machen. Gut. Jetzt einfach ein paar mit Speck und ein paar ohne. Und es langt eigentlich, wenn du ein Scheibeli rundum machst. Nicht wegen dem Sparen, sondern mehr, dass man den Pilz selber auch noch merkt. Ja, sonst schmeckt und es dann nur einfach nach Speck. quer Ne? einen Zahnstocher durch. Zack, Gut, und dann kann man fertig. gerade da drauf machen. Genau. Dann machen wir ja nichts kaputt.
Den mit dem Frischkäse machen wir auch Speck. Absolut. So, Und das traust du mir schon zu, oder? Dass ich das auch mache. du kannst das. Und wichtig ist vielleicht, wenn ihr quer durchstecht, so, also da ist jetzt das Pilzchen so drunter, so durchstecht, dann hebt der Speck am besten. Und ich würde sagen, wirklich so und nicht so, weil nachher kommen sie wahrscheinlich so auf dem Grill, Super. oder? Und wenn man so durchstecht, dann kann man nicht. Also dann machen wir da oben dran. Machen wir eine weiter auf meine Seite hier. Ja, dass ich tue es weiss, doch ein bisschen auseinander, dass wir nachher auch noch wissen, was wir wo eingepackt haben. Das ist wie beim Geschenk einpacken, da müsst ihr schauen, zum Schluss immer ein Etikett parat machen, was ihr wo eingepackt habt. So, Odeli. Ah, es ist wie Weihnachten. Das ist wie Weihnachten. Oh, da habe ich zwei. Einfach für den Hast du Grill. auch zwei? Ich habe jetzt zwei genommen. So, ja, ich habe gerade auch den Speck vergessen, tanz nicht. So, Odeli. Voilà. So. Ich bin definitiv alles andere wie ein Koch. Ich brötle gern. Den machen wir noch. Die anderen zwei würde ich pur nehmen. So, Dann lasse Odeli. ich die andere auch da. dass Schau man jetzt, und jetzt alles sieht man hier auch ganz schön, was haben wir wo. Weil das ist immer so ein bisschen die Überraschung noch auf dem Grill und die möchten dann den Leuten sagen, oh, jetzt gibt es da, jetzt gibt es das. So, Odeli. Also, jetzt können wir das gerade präsentieren. Richtig? Genau. Die drei verschiedenen, ja, 3 verschiedene Aperopilzli mit Speck, ganz einfach zum Zubereiten. die kommen jetzt aber auch noch auf dem Grill. Absolut. Kommt mit zum Grill. Jetzt tue ich hier einfach eins, immer schön, natürlich die breite Seite vom Champignon unten, die letzte. Heiß, heiß. Logo, ja, so heiß ist es gar nicht. Tipptopp. Findest du wirklich nicht so heiß? Nein, ich finde das wunderbar. Das ist für mich Du so bist wirklich der Betriebstemperatur. Profi-Brötler, gell? So, schau mal. Supi! Voilà. Kannst du mir geben? Die Pilze sind bereits drauf. Auch hier sind wir etwa 180, 200 Grad. Und ganz wichtig ist, den Grill nicht zu lange offen lassen, weil sonst verliert er die Hitze. Also, Und wir möchten ja gerne rundum bröteln. Bis nachher. schau mal, wie sie sind. So, schau mal, wo es den Pilzli geht. Ah, ich sag, ey, guck mal. Es ist super! Manchmal überrascht es mich selber, wenn man alles anbringt. Das ist nur Hitze. Auch hier haben wir gesagt, vorher, 180 bis 220 Grad Maximum. Danke vielmals fürs schön anheben. Assistentin! Das Zweite hilft es. Und sonst müsst ihr ein Tischchen haben. Nein, müsst ihr nicht. Jemand hilft euch. Warte mal kurz, ich komme aber gerade wieder. Ich kann auch mehr machen als nur Am heben. besten jemand mit einer zusätzlichen Zange. So, und jetzt nehmen wir die Pilze einfach runter. Was ich noch mache, Patricia, schau, manchmal füllen sie sich hier mit Flüssigkeit. Ich muss ein bisschen kehren. Auch die mit Speck? Ja, ich würde ja. einfach bei allen so. Das ist vom Wasser, das wir vorher gemacht haben, wo wir schön abgewaschen haben. Ups. Ja, Pilz hat auch viel Wasser, gell? Die Ja, geben jetzt absolut. auch noch Wasser ab. So, Odeli. Jetzt nehmen wir noch einen mit Speck und den lassen wir nicht mehr fallen. Für alle, die sich fragen, wenn mal etwas runterfällt, das kann passieren. Es ist Live-Kochen, wir haben nicht alles eingeplant und darum schauen wir, dass wir das nachher super machen können. Ich würde sagen, wir machen nachher noch mal ganz schnell auf dem Grill wieder. Musst du jetzt nicht extra zum noch mehr Kaya lassen, damit wir zeigen So, können. oder? Es ist heiß jetzt, die Dinge. Kann ich das dir geben? Am Rand? Natürlich, Die mache ich wirklich noch mal auf dem Grill, oder? Ist das blöd von mir? mach doch das. Die lassen wir jetzt einfach drauf, bis sie sauber sind. Genau, wir Und lassen jetzt Patricia isst es nachher. Ist gut, sind ihr einverstanden? Kein Problem. Mega. Zumachen. Zumachen. Schön die Hitze behalten. Und Pilz? Kann man probieren bald. Die probieren wir jetzt gerade auch. Fein. Ich nehme zuerst einen, den du gemacht hast, hier schön mit dem Frischkäse und dem Gemüsegewürz. Was heiß? Immer noch sehr heiß. Wir haben so ein paar Minuten gewartet. Aber. Auch das ein Apero innerhalb von wenigen Minuten fertig. Schnell vorbereitet und die Gäste werden überrascht sein, weil Die mit Speck weiß man nicht mehr, was drinnen ist jetzt. Honigmarinade. Oh wow. Fantastisch. Gut. Also, die nachmachen. Wenn es dir gefällt, gib ein Like. Like aufgeben ist so gut. Und so einfach ist Grillen. Ja, ist Mit dem wirklich Stedi. super einfach. Das sind die feinen Apero-Pilzli. Und Einfach. mehr kommt nachher. Schau ein bisschen weiter in der Playlist.